Musik Hä? Okay, dann hast du das Musikleiser machen, ne? Nein Lass dir am besten ganz aus heute Das ist doch eh von deinem Kanal Ja Es gab mal eine Zeit, da konntest du die Leute fragen, was sie von einer schnellen Korkenzieher-Nummer hoch oben über dem Pazifel fielten Ja Und heute ist bei den Party People, seid ihr bereit für Verwandlung, Twister 2? Hey! Brülle, formiert euch! Hey! Nein! Nein! Oh, jetzt soll ich die Twister Bei der Eisenbahn Bei deiner Arbeit Trotzdem, irgendwo die falsche Röhre hab ich genommen Irgendwo einmal falsch abgebogen Ups Ja, wir sind irgendwie im Tunnel Ehrlich? Ja Irgendwann müssen wir wieder an eine Oberfläche kommen Wow Oh, also Was war das? Ich hab keine Ahnung Haha! Auf einmal kaputt Ja! Auf einmal kaputt Das geht jetzt auch wie so eine Russe jetzt schon Was war das denn? Da kamen die alle von dir Was ist passiert? Ja Ja Da passt dann wirklich was ist passiert Ja Brülle Komm runter Ja Renn starten Arschloch Komm her Was? Ja wie Renn starten Arschloch Was stimmt mit dir nicht, Digga? Ja, du hast sie getotet Was? Getotet? Nein Im Leben nicht Ja Da stand diese Brülle, hat sie getötet Nein Keine Ahnung Das stand gar nichts Ich hab es als Beweis Ich hab sogar selber Ja Nee Was? In der öffentlichen Sitzung, wo die anderen Wonders sind Keine Ahnung Das Spiel ist kaputt Und ich hab auch keine Türen mehr wegen dir Wir sind eh nur noch 12 Ich hab nichts getan Also nur noch 9 Fremde Ja Hey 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 Verfreunden wir den extrem Tobi Ups Ja Ich hab den aus Versehen jetzt gestupst An Ja Ah Und der verkehr uns auch Wow Hä? Was? Was ist passiert? Boah Alter Ich hab das nicht mitbekommen Ich war abgeladen Der hat Luffy gemacht Alter Ich will das sehen Achso jetzt Jetzt geht ihr ja schlafen Tobi Hast du es aufgenommen? Nein Ich weiß gar nicht wo du bist Was sag? Ich bin mein Hubi Ah ne Ich muss jetzt gleich mal rein Ich bin zwar im Hubi sein Auto aber Hä? Tobi wohin fährst du? Hä? Hä? Boah Doch komm ich Du bist von der Straße abgekommen Martin wenn ich musst du dann aufnehmen und mir schicken Wir sehen dort eine blaue Yacht Vom weiten Kann ich jetzt eigentlich wieder hier einsteigen oder? Nein du hast keinen Zugriff auf dieses Fahrzeug Aha Alter wie viele Drehungen das Teil macht ey Oh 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 Bootewelle Du musst ja mal hier runter Hi Fröh dich auch mal Oh Heheheheh Kann gerade nicht Hier fliegen Brollböcken rum Ey wir stehen mit nem Jitzri auf deinem Boot Wer meint auf deinen Yacht Hey Pfff Tschüss, Tobi! So ist es los! Let's... Hey, ich hab die... Hey, ich hab die Sterne los! Mann, du warst hier auch eins! Hey, ich hab die Sterne los! Shit, jetzt stoßen! Ohhhh! Wolli, ich versteh mal, ich bin falsch! Er bewegt sich! Er bewegt sich! Ach du Scheiße! Brrrr! Wolli, was hast du wieder genommen? Boah, schneller! Äh, nichts! Ich bin sogar erst bei der dritten Flasche Bier! Ich hab die erste erst um halb sechs aufgemacht! Alter, das war so zwei Stunden! Martin, Heikel ist da! Ja! Heikel ist da! Ja! Heikel ist da! Heikel ist doch schon die ganze Zeit auf! Ja! Ist gerade online gekommen! Ist gerade online gekommen! Äh, sie! Ich hab schon ne Party! Boah, Youtube hat wieder scheiß Probleme da! Marci, jetzt heißt es doch andere Leute Heike! Oh, die Mauten Sack ey! Hä? Heike FC Bayern! Der ist nicht in Heike! Ich kenne nur diese Heike! Wenn er jetzt immer noch nicht ist, dann mach ich Samstags kleine Jumps! Oh, das geht nach vorne! Juh! Leute! Ich hab's nicht in Heike! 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 Dann tschüss! Uli, Heike, Marlene! Oh scheiße! Tschüss! Schönen Abend dir doch! Danke! Scheiße! Viel Spaß bei was auch immer! The Forest mit Heike! Aber nicht mit deiner Heike! Achso, ja! Mach Lara Feuer an und Würstchen für mich, ne? Oh! Oh! Es gibt... Hier gibt's nur... Ähm... Hühnfleisch! Also aller Art! Egal ob das jetzt Leguan, Hase oder Reh ist! Also... Ja, schau dir! Reh nehm ich auch! Da nehm ich Reh Gulasch! So! Überm Grill! Überm Lagerfeuer! Von der Stange! Nö! So! Hau rein! Mal's geholt! Ich wünsch dir was! Du bist dann tot! Wir haben das verloren da, Adi! Ja! Jetzt nur noch wir beide! Mal Ingo! Mal dein wunderschönes Bild! Kann sein, dass der Kreis immer kleiner wird! Mal Ingo! Ja! Dann ist die Sumo, Marci! Ach du Scheiße! Kennst du das nicht? Hey! Du dummes kleines Tobi! Er nimmt meine Sprüche! Tobi! Aua! Verpiesel die von mir! Ah Tobi! Wir kommen! Wir spielen! Oh! Wir gehen nach links! Wir spielen Duo! In einem bewegenden Feld! Wir gehen doch wieder nach rechts! Wo ist das hier? Wo lang geht das denn jetzt? Geradeaus! Ich such mal den Kreis und flieg da mal mit der Bombushka drüber! Was? Was? Beide tot! Beide verloren! Beide verloren! In mir! Hör auf! Hör auf in mir zu sein! Dummes! Dummes! Kleines! Marci, der ist anstrengend mit dummes kleines! Ja! Ich weiß, sämtliche Arbeitskollegen sagen das schon! Ich habe mir wieder was angerichtet, ey! Wo ist denn mein Zitronenkuchen? Warum steht der da hinten auf dem Stockenkuchen? Warum steht der da hinten auf dem Stockenkuchen? Marci, das ist kein gleiches Ende, ne? Ja! Beides mietige! Beides mietige! Ich muss pipi! Fahre doch mal neben dir! Nicht hinter mir! Oh, ich bin kein Hippie! Und ich muss pipi! Ich wär gern blau, wär gern blau, wär gern blau, blau, blau! Guck mal, der weiß nicht rechts, ne? Rechts unten! Der Adi sagt schon gar nix mehr, ey! Zu unten, oder? Rechts und rechts! Geht das nach oben? Hoffe ich mal! Alter! Wie klein! Und jetzt noch LKW! Willi, was ist denn hier? Geht das nach oben? Ja, ich hoffe es mal! Alter, wie klein! Nein! Tobi! Ich seh nix mehr! Nein! Scheiße! Ich bin gepisst! Ich seh nix mehr! Ich nehm mal gerade Holyp! Haxe! Oooooohhohohohohoh Oooooohhohohohohohohohohohoho lightzufaden Einmal klein! Nein! Hä? Wir waren aber angemeldet. Achso, zählte nur der Fahrer. Dann... Sie hätte auch ein Auto... Dann bekommen sie von mir das Geld. So. Sie hat von mir das Geld bekommen. Das ist lustig, ne? Wir sind nicht explodiert. So. Das war ein Auto. So. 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 So.